Happy New Year. It is a beautiful New Year's Day. It reminds me of where I found myself when I was dozing before I really woke up this morning. Das ist interessant, weil es mich an das erinnert, wo ich selber mich gefunden habe, als ich in diesem Übergang zum Wachsein noch so ein bisschen dösend war heute Morgen. And I found myself breathing what felt like sighs of relief. Und da war wie so ein Erleichterungsseufzer. And as I tuned in, it was like, I'm so glad 22 is over. Und der lautete so etwa, ich bin so froh, dass 2022 vorbei ist. Not about anything in particular, Nichts Besonderes, Spezielles war da but gemeint. just somehow I'm glad that year is past. Einfach so eine allgemeine Freude, dass dieses Jahr. And at the same time, because I'm an optimist, I have this imagining that 23, Und weil ich einfach ein Optimist bin, kann ich gar nicht anders, als mir vorzustellen, dass 2023 irgendwie... even though my logical mind is saying 23, uh-oh. Obwohl mein logischer Verstand eher sich so anhört, wenn er sich 2023 vorstellt. With all the stuff that's going on in the world, Mit dem ganzen Zeug, was da in der Welt vorgeht. including being blessed with this extraordinary springtime New Year's Day. Das schließt auch ein, dass ich hier diesen strahlenden Neujahrstag erleben kann. Because delightful and beautiful though it is, leaves me a little concerned. Denn so schön diese Wärme und diese Sonne auch ist, es löst auch eine gewisse Unbehagen aus. Okay, if it's like this on January the 1st, what's it going to be like on August the 1st? Also wenn ich jetzt merke, so fühlt sich der 1. Januar an, wie wird dann der 1. August sein? We live in strange times. Wir leben einfach in seltsamen Zeiten. But maybe every human being said that, whoever lived. Aber vielleicht hat jeder Mensch, der je gelebt hat, das gesagt. Gestern Abend, das war ja wundervoll, oder heute Nacht. Last night or tonight Alles so frei. was wonderful, felt so liberated, So offen. open. Und dann heute Morgen bin ich aufgewacht und This morning I kurz woke aus up dem Bett und wieder rein und auf einmal kam diese Körpererinnerung so von diesem warmen, geliebten Körper an meinen. Und dann kam so ein Schmerz. and I stumbled like out of my bed. And then this memory came of this warm, beloved body next to mine, a memory. Kam wieder dieser Schmerz, die Trauer. Pain and grief kicked in. Und dann merke ich, wenn ich mit mir alleine bin, wie das Kopfkino läuft die ganze Zeit. And I realized how the inner movies were running by me being on my own. Und so in diesen Schmerzphasen wünschte ich mir nochmal so einen Hint, wie loslassen. And I Wie wish for kann a kind of tip, like when I'm in these phases of deep grief, how can I let go? Und wenn ich dann geschieht es aber schon. Es geschieht. And at the same time I realize it does happen, letting go does happen anyway. Ja, das ist dieses Alleine sein, das ist echt schwer. Being on my own is really hard for me. Hier diese. And it's very important for you Und es ist gleichzeitig sehr wichtig für dich. because what you described is how dependent you are on another. Denn was du beschreibst, zeigt so deutlich, wie abhängig du davon bist, dass da ein Gegenüber ist. And yeah, it's good that you notice that the pain and the grief does evaporate. Und es ist toll, dass du das mitbekommen hast oder mitbekommst, dass der Schmerz und der Kummer sich tatsächlich auch auflösen immer wieder. And what matters is your relationship with it. Und worauf es da ankommt, ist deine Beziehung zum Schmerz. And the fact that it comes and goes, Und die Tatsache, dass er kommt und geht, like the weather changing, so wie das Wetter sich dauernd verändert, is a good, constant reminder to you ist wie so eine andauernde Erinnerung an dich.
that what really matters is that you have a good relationship with your weather. Dass das, worauf es wirklich ankommt, ist, dass du eine gute Beziehung zu deinem inneren Wetter hast. So that you're friendly when you're feeling pain and tears. You're friendly with those feelings. So dass, wenn der Schmerz kommt und die Tränen kommen, du mit diesen Gefühlen freundlich umgehen kannst. And I often say it, you have a sense of humor that you can apply to the situation. Und ich sage das relativ oft und hier auch zu dir, du hast einen Sinn für Humor und den kannst du anwenden und nutzen in solchen I Situationen. used to have it inscribed on the ring that Osho gave me. Ich hatte so eine Inschrift auf dem Ring, den Osho mir gegeben hat. It said, "This too will pass." Und das hieß, das hier wird auch vorbeigehen. It's just a recognition the weather keeps on changing. Das ist einfach so eine Anerkennung, dass das Wetter sich ändert und wieder ändert. This too will pass. Das hier geht auch vorbei. And dealing with your dependence on there being another, you need to receive this as your life journey. Wenn du damit umgehen willst, mit dieser Abhängigkeit, einen anderen, ein Gegenüber zu haben, dann liegt das in der Erkenntnis, dass das hier dein Leben ist und deine Lebensreise. The way I experience you and listening to you and observing you, Die Art, wie ich dich sehe, wenn ich dich hier erlebe und dich beobachten kann. if I had to say what is your single most important goal in life, I would say for you it is to be happy alone. Und wenn ich dir jetzt auf den Kopf zusagen sollte, was scheint mir dein wichtigstes Ziel im Leben zu sein, dann würde ich sagen, Michael, dein wichtigstes Ziel ist, alleine glücklich zu sein. And of course, to become happy alone involves you in being friendly with all the feelings that are in the way of being happy alone. Und allein glücklich zu sein bedeutet für dich, dass du lernst, mit all den Gefühlen umzugehen und mit denen freundlich zu sein, die in dir aufkommen, wenn du alleine bist. Because what you've described is actually a state of loneliness. Denn was du beschreibst, ist tatsächlich ein Zustand von Einsamkeit. And the interesting thing about loneliness is that you feel as though you're cut off from other people, as you don't have the people that you want near you, with you. An der Einsamkeit ist, du fühlst dich von anderen Menschen abgeschnitten, weil die Menschen, die du in deiner Nähe haben willst, nicht da sind. But the much deeper and more important truth of the matter Aber die viel tiefere und wichtigere Wahrheit an dieser ganzen Sache is ist, that what you're really cut off from are the feelings in you that you're not friendly with. das, wovon du dich tatsächlich abgetrennt hast, das sind die Gefühle von dir, die du fühlst, aber nicht fühlen willst oder mit denen du nicht freundlich bist. The way I imagine really lonely people, it's like they're standing outside their own front door. Die Art, wie ich mir wirklich einsame Menschen vorstelle, die stelle ich mir so vor, als würden sie vor der eigenen Eingangstür draußen stehen. And they may be feeling like they're cut off from everybody out there. Und sie fühlen sich, als wären sie von allen da draußen abgeschnitten. But the one thing they don't want to do is to open their front door and walk in and say hello to everything that they have been having nothing to do with. Aber was sie wirklich so einsam und abgeschnitten fühlen lässt, ist, dass sie nicht bereit sind, diese Tür zu öffnen und einzutreten in sich und in diese Gefühle, mit denen sie nichts zu tun haben. It's not really the other that they're missing. Sie vermissen gar nicht so sehr das Gegenüber. It's themselves that Sie they're vermissen really sich selbst. missing. If you imagine yourself as a house Wenn du dir dich selber als Haus vorstellst and you want nothing to do with it, that's like the house is abandoned. und du willst da mit dem Innenleben nichts zu tun haben, ist das, als wäre das Haus verlassen worden. And most people haven't totally abandoned their own homes. Die meisten Leute haben nicht ihr gesamtes Haus verlassen. Most people are allowed to go in the front door, and there are certain rooms in their home that they are okay to be in. Die meisten Leute öffnen tatsächlich diese Tür und betreten ihr Zuhause und da gibt es auch mehrere Räume in diesem Haus, in denen sie sich bewegen. But then there are the rooms that they keep locked and have no entry signs on the Aber dann doors. sind da noch alle möglichen Räume in diesem Haus, wo sie die Tür abgeschlossen haben und Schild nicht eintreten. I don't want anything to do with my tears. Ich will nichts zu tun haben mit meinen Tränen. I'm keeping my heart closed and locked up. Ich halte mein Herz verschlossen. I'm not even going to go into the playroom Ich gehe auch nicht ins Spielzimmer. because being playful, I don't know what's going to happen. Denn wenn ich verspielt bin, dann weiß ich nicht, was passiert. And sex, that's definitely, I keep that closed. Und das Zimmer mit dem Sex, das lassen wir mal ganz zu.
It's kind of boring, but I feel much safer without sex in my life. Es ist zwar ohne Sex ein bisschen langweilig, aber doch sehr viel sicherer. And so what it means is that there are these rooms in your home that are shut off from you. Und da gibt es alle möglichen Räume in diesem inneren Haus, die du verschlossen hast. And if there are closed rooms in your house, you can never inhabit your whole home. Und wenn es da diese verschlossenen Räume gibt, dann bedeutet das, du kannst niemals dein eigenes Zuhause wirklich voll und ganz bewohnen. You can never be whole. Du kannst nicht ganz sein. You can never celebrate all that you really are. Und du kannst niemals all das, was du wirklich bist, feiern. And what the art of being, my work is all about, is helping you, helping people to open the shut doors. Und was meine Arbeit und die Art of Being in der Essenz eigentlich ist, dass ich Leuten dabei helfe, diese ganzen verschlossenen Türen zu And to öffnen. go in and make friends with whatever they find there. Und in diese ganzen Zimmer zu gehen und sich da anzufreunden mit allem, was sie darin finden. And when you've opened all the doors and made friends with all the rooms and all the demons in them, all the Pandora's boxes, Und wenn du all die Türen dann geöffnet hast und dich mit allen Dämonen, die da in den Ecken sitzen, angefreundet hast und alle Pandoras Boxen geöffnet hast, you're able to live in the celebration of your whole being, dann kann dein Leben eine Feier deines ganzen Wesens sein. which doesn't just make you happy, Das macht dich nicht einfach nur froh, it also makes you your most creative and intelligent and understanding and compassionate being. es macht dich auch zu der Version deines intelligentesten, mitfühlendsten, fröhlichsten, eins fehlt. Compassionate, Intelligent, compassionate, creative. Ja. Got it. And for me, that's what my life and my work are all about. Und darum geht es in meinem Leben und in meiner Arbeit. And it's what I seek to create the space for you to discover for yourselves. Das sind diese Räume, die ich für euch hier kreiere, in denen ihr hoffentlich die Gelegenheit bekommt, das für euch selber zu entdecken. So thank you, Michael, for giving me the opportunity to remind myself of my vision and my purpose in life. Also danke Michael, dass deine Frage mir nochmal die Gelegenheit gegeben hat, nochmal zu reflektieren über meinen Daseinszweck eigentlich, und meine Mission. Thank you. Was für mich so überraschend war, so dieses Thema vom Tod. Und jetzt surprised me was the issue of death. Ich meine, das Loslassen beinhaltet ja auch den Tod selber. Letting go also contains the issue of death. Und es ist nicht nur, dass wir so einen Übergang feiern für mich jetzt so, sondern es ist ja allgemein wie so. It's not only a celebration of transition that we are. So die Symbolkraft zwischen dem Sterben und wieder neu beginnen. But it's also this symbolic energy of dying and being reborn. And yeah, of course, all the letting go ultimately comes down to the willingness to die. Und ja, alles loslassen lässt sich in der Essenz als eine Bereitschaft zum Tod verstehen. That's why I lead this 3-day workshop, the universal experience, an intimate encounter with your own death. Deswegen leite ich diesen 3-tägigen Workshop, die universelle Erfahrung. Das ist eine intime Begegnung mit deinem eigenen Tod. Because it's so important for us to learn how to let go. Weil das so wichtig für uns ist, zu lernen, wie wir loslassen können. And what better teacher than our ultimate let go? Und was gäbe es da für einen besseren Lehrer als unser eigenes letztes Loslassen? Learning how to let go of the stuff that it hurts us to hold on to. Das Zeug loslassen zu lernen, das uns nur wehtut, wenn wir dran festhalten. And the truth of the matter is, if you're afraid of goodbye, you never really fully say hello. It's a guarded hello. Also wenn du Angst hast vom Lebewohl sagen und Hallo sagst, dann wird es nie das Vollkommene, sondern immer ein bisschen ein zurückgehaltenes Hallo sein. To wholeheartedly allow yourself to say hello happens because you can wholeheartedly let go. Und ganzen Herzens, vollen Herzens Hallo sagen kannst du, wenn du auch bereit bist, aus dem gleichen ganzen Herzen heraus Lebewohl zu sagen. Well, I do see how this is touching some of you. Ich kann das gut sehen, wie das manche von euch hier berührt. I'm glad you're letting yourselves be touched. Und ich freue mich, dass ihr euch berühren lasst davon.
Not by me, but by whatever it is you're in touch with in yourself. Nicht von mir, sondern von dem, was in euch gerade berührt. As these conversations go on. So wie während diese Unterhaltung hier läuft. I'm so enjoying being with you. Ich genieße das so sehr, mit euch hier zu sein. This podcast is of Alan Lowen talking in one of his Art of Being workshops. You will find full information about the Art of Being at artofbeing.com. Dieser Podcast ist von Alan Lowen. Er spricht in einem seiner Art of Being Workshops. Mehr Informationen findest du auf artofbeing.ch.